Ob Dialog oder Monolog, Gesang oder Sprache, ein einziges Wort kann die gesamte Story beeinflussen. Durch Schweiß, Störgeräusche und Verschleißerscheinungen haben Lavalier-Mikrofone enorme Herausforderungen zu überwinden. Auch unter den härtesten Bedingungen garantieren Shure Twinplex-Mikrofone herausragende Qualität. Linearer naturgetreuer Frequenzgang in den Höhen und zuverlässige Wiedergabe der tiefen Frequenzen. Die innovative Doppelmembran erfasst den vollen Umfang ihrer Stimme. Das Kapseldesign maximiert die wirksame Membranfläche und ist besonders einfach zu überschminken. Damit passt sich der Klang dem Künstler an, nicht umgekehrt. Vollständig überschminkbares Kabel und unempfindlich gegen Knicken und Memory-Effekt. Spiralförmige Litzen mit jeweils separater Schirmung und durchgehendem Kontakt zur äußeren Kupferschirmung über das gesamte Kabel garantieren maximale Flexibilität und Stabilität. Die unsichtbare, extrem wasserfeste Nanobeschichtung der Twinplex-Filterkappen hält Schweiß und Feuchtigkeit ab und verhindert Korrosion oder Ausfälle durch Schweiß. Dieses Lavalier nimmt es mit jeder Herausforderung auf. Abend für Abend. Twinplex Lavalier-Mikros mit Doppelmembrantechnik lassen sich in jedes professionelle Audio-Setup integrieren und bieten eine umfassende Auswahl an Steckverbindungen, Farben, Kabel und Befestigungsoptionen sowie unterschiedliche Empfindlichkeiten. Twinplex lässt keine Wünsche offen. Backstage oder auf der Bühne. Gesang oder Sprache. Die erstklassige Klangqualität und Robustheit der Twinplex-Mikrofone machen jede Performance einzigartig. Die erstklassige Klangqualität der Twinplex-Filterkappen hält Schweiß.